Adjektivendungen? Ciao! Hallo und herzlich willkommen in der Linkster Academy. Ich bin deine Deutschlehrerin Julia und im heutigen Video lernst du ein Thema, das nicht nur für Deutschlerner ein totaler Horror ist, sondern auch für mich als Lehrerin. Adjektivendungen sind, glaube ich, das Schlimmste und Unlogischste, was die deutsche Sprache zu bieten hat. Aber es gibt zum Glück einen Ausweg aus dieser Misere durch eine ganz logische Kategorisierung und viele, viele Übungen. Vorab, du findest unter dem Video eine Übersicht mit allen Endungen sowie mit vielen Übungen und Lösungen. Du kannst dir das Ganze kostenlos herunterladen. Das heutige Thema ist übrigens Teil meines B-Grammatikkurses, der voraussichtlich im Winter wieder startet. Um ein Verständnis für Adjektivendungen zu entwickeln, muss man zuerst verstehen, wie Adjektive überhaupt verwendet werden. Wie du in der vorherigen Lektion gelernt hast, benutzt man sie als Attribute, um Nomen zu beschreiben. Das heißt also, sie stehen vor einem Nomen. Was wissen wir nun über Nomen? Sie können entweder im Singular oder Plural stehen, sie können einen bestimmten oder einen unbestimmten Artikel oder sogar keinen Artikel haben. Und zu guter Letzt, sie haben einen bestimmten Kasus, also einen der 4 Fälle. Es kommt also darauf an, ob du das Nomen als Subjekt benutzt, dann steht es im Nominativ, ob du es als Objekt benutzt, dann steht es meistens im Akkusativ, aber auch mal im Dativ, oder ob du es nach einer bestimmten Präposition benutzt, denn die brauchen ja auch einen Kasus. Und wie du mittlerweile gelernt hast, gibt es auch Genitivattribute. All das zusammen musst du beachten, um die richtige Endung für ein Adjektiv zu finden. Absolut verrückt, oder? Die gute Nachricht, es gibt nur 5 verschiedene Endungen. Wann man sie benutzt, zeige ich dir nun in 5 verschiedenen Kategorien anhand mehrerer Beispiele. Kategorie 1. Adjektive nach bestimmtem Artikel im Singular. Alle Nomen maskulin. Der alte Mann kauft den neuen Wagen mit dem starken Motor des teuren Herstellers Porsche. Alle Nomen feminin. Die junge Frau kauft die schöne Jacke mit der blauen Kapuze der deutschen Firma Bogner. Alle Nomen neutrum. Das kleine Kind sieht das blonde Mädchen mit dem roten Fahrrad. Es ist das Fahrrad des blonden Mädchens. Fällt dir auf, dass es nur die beiden Endungen e und en gibt? Und fällt dir auch auf, dass die Endungen bei femininen und neutralen Nomen gleich sind? Übrigens, bei Nomen mit den Artikelwörtern dieser, jener, jeder, mancher und dem Fragepronomen welcher werden genau die gleichen Endungen für Adjektive benutzt. Kategorie 2. Adjektive nach unbestimmtem Artikel im Singular. Alle Nomen maskulin. Ein alter Mann kauft einen neuen Wagen mit einem starken Motor eines teuren Herstellers. Hier ändert sich nur die Endung im Nominativ. Alle Nomen feminin. Eine junge Frau kauft eine schöne Jacke mit einer blauen Kapuze einer deutschen Firma. Hier sind die Endungen genau wie bei den bestimmten Artikeln. Alle Nomen neutrum. Ein kleines Kind sieht ein blondes Mädchen mit einem roten Fahrrad. Es ist das Fahrrad eines blonden Mädchens. Hier ändern sich die Endungen im Vergleich zu den bestimmten Artikeln nur im Nominativ und im Akkusativ. Du siehst, bei unbestimmten Artikeln gibt es schon mehr Endungen. Das ist also etwas komplexer. Zu dieser Kategorie der Adjektivendungen gehören auch die Artikelwörter kein, mein, dein etc. sowie irgendein.
Du findest unter dem Video eine Tabelle mit allen Endungen. Vorab kann ich dir schon sagen, dass Adjektive im Dativ und Genitiv immer auf en enden, egal ob der Artikel im Singular bestimmt oder unbestimmt ist. Kommen wir zur Kategorie 3. Adjektive nach Nullartikel im Singular. Alle Nomen maskulin. Guter Käse ohne roten Wein ist für viele langweilig, aber ein Frühstück mit heißem Kaffee und dem Geschmack frischen Toasts ist wunderbar. Alle Nomen feminin. Frische Milch schmeckt ohne kalte Cola besser, aber Brot mit warmer Butter und dem Geschmack leckerer Wurst ist köstlich. Alle Nomen neutrum. Warmes Bier ohne kaltes Eis ist nicht trinkbar, aber ein Sommertag mit kaltem Bier und dem Geschmack warmen Brotes ist fantastisch. Kategorie 4. Adjektive nach bestimmtem Artikel im Plural. Wie du weißt, gibt es nur einen Artikel im Plural. Und es wird noch besser. Alle Adjektive haben die Endung en, egal in welchem Kasus. Die neuen Studenten schmeißen die alten Bücher mit den ganzen Lerninhalten der schönen Schuljahre weg. Was siehst du? Überall en. Gut, oder? Es gibt noch einige Artikelwörter, die genau wie der bestimmte Pluralartikel behandelt werden. Diese, jene, manche, solche, alle, keine, meine, deine etc. und das Fragepronomen welche. Und zum Abschluss Kategorie 5. Adjektive nach Nullartikel im Plural. Zwar gibt es auch hier nur eine Form im Plural, aber leider 3 verschiedene Adjektivendungen, je nach Kasus. Nehmen wir nochmal den Satz von eben als Kontrast. Neue Studenten schmeißen alte Bücher mit ganzen Lerninhalten schöner Schuljahre weg. Im Prinzip hat hier nur der Dativ die gleiche Adjektivendung. Alle anderen Fälle sind unterschiedlich. So, das ist auch schon alles, was ich von meiner Seite aus zeigen kann. Jetzt liegt es an dir, die unten stehenden Tabellen zur Hand zu nehmen und damit die Übungen zu machen, die ich für dich erstellt habe. Das dauert natürlich seine Zeit. Man muss für dieses System ein Verständnis entwickeln und gut üben. Mit Romanen wirst du das auf jeden Fall noch schneller schaffen, denn die sind voller Adjektive. Ich habe dir unter dem Video eine Liste zu toller Literatur verlinkt. Nun wünsche ich dir viel Erfolg beim Üben und sag Tschüss, bis zum nächsten Video, deine Julia.